Es ist Krieg. Es ist schon lange Krieg. Ich kann mich überhaupt nicht mehr daran erinnern, dass einmal kein Krieg war. Wir wussten jetzt uns vor! Lange habe ich auf die Russen kauft, weil sich endlich was ändern soll. Ja! Ja! Hristall! Wir holen das nicht mehr raus. Na, wie war's im Garten? Grün. Ich werd alles tun, damit die Zeiten nie mehr normal werden! Arsch! Mein Käfer fliegt!